Es ist eine wundervolle Art, wärmst du mich mit deiner Gegenwart. Seit du für mich hier überwiesst, ist mein Ziel erreicht. Weil du mich befindest und weil du zu mir stehst. Weil du mich umgibst und mit ganzer Kraft erforscht. Weil du mich wahnsinnig liebst, mich unheimlich berühst und den Weg mit mir zu Ende gehst. Dafür lieb ich dich, weil du einfach so bist, wie du bist. Und lieb ich dich, wenn du stehst, wenn du bist. Ich fühl wie du und will dich fühlen. Ich hör dir zu. Auch ohne Worte kann ich dich verstehen. Du bist sie, denn bist du da. Geht die Sonne ab und ich geh wie ein Volkern. Und werd es immer tun.